Hallo. Eine Woche ist wieder vergangen und wir wollten mal wieder gucken, wie es denn mit Sonnenblende Sugar Gold inzwischen bei uns geht. Und zwar haben wir einen Platz gesucht, der sehr sonnig ist und trotzdem trocken. Das heißt, über der Pflanze ist eine Überdachung, unter der sie trocken steht, aber trotzdem sonnig. Da muss man dann sie zwar gießen, aber sie steht nicht dann dauernd im Regen, wenn es mal wieder dauert. So, da habe ich jetzt erstmal einen schönen, riesengroßen Trottich gekauft, in dem sie dann auch bis zum Schluss bleiben kann. Den füllen wir jetzt erstmal mit Erde. So, machen wir ungefähr zwei Drittel voll. Dann holen wir die Pflanze aus ihrem Topf. Dann müssen sie hier schön ein, schön festdrücken. Und noch ein bisschen Erde drüber. Ganz normale Standard-Blumenerde, weil laut Balbo muss die auch nicht gedüngt werden und nichts. Die braucht einfach nur ganz viel Wasser und Sonne. Festdrücken, den tue ich dazu, damit ich sie daran später fixieren kann, wenn sie ein bisschen anfängt zu kippeln. Ja, jetzt nochmal gießen und dann gucken wir mal, wie es nächste Woche aussieht. Bis dann. Tschüss.